Hoi alle, grüß euch, ciao zusammen, fetzig in Morgen, Phil hier und mit mir am Gumpen ist der Mr. J. Das heisst, es ist Zeit für Pro und Noob im Battlefield 3. Hallo, Mr. J. Hallo, bonjour, ciao, ciao. Steigen wir in den Panzer ein? Ja, komm, steig ein. Let's go! Also, der Mr. J ist da, um die gescheiten Antworten zu geben, und die dummen Fragen, die stelle ich. Das ist das Konzept von Pro und Noob. Das ist bereits die sechste Episode nach knapp einer Woche Pause. Haben wir gedacht, wir machen mal wieder etwas zusammen da. Und wir spielen was? Ja, jetzt habe ich gerade, warte schnell, ich bin da gerade an meinem Headset ein bisschen am Rummontieren, dass ich besser höre. Was hast du gesagt? Sorry, schnell. Was machen wir da? Wir machen Eroberung. Eroberung, das ist so etwas wie Herrschaft. Ja, also, genau, korrekt, ja. Und da ist das Ziel, ein bisschen Flaggen reinnehmen. Also. Genau, korrekt. Ich würde sagen, gehen wir mal schnell zu A, ein paar Pünktchen ergattern. Wie kann ich da wieder aus? Oh, jetzt bin ich ausgestiegen. Das habe ich nicht wollen. Nein, jetzt ist jemand anders eingestiegen, so ein Arsch. Hi. Ja, ich komme drauf, Decke geben. Ah, mir hat einen gegeben. Mit einer PP19 Ja, um eine Ecke rum. Und jetzt säckelt er wieder in die Hauen rein. Ja, jetzt ist er tot. Also ich spawne den wieder. So, nein, ich bin genau eine Sekunde zu spät gekommen, um dich wiederzubeleben. Ja, nu, ich bin schon wieder da. Oh, oben innen ist einer, oben innen. Oder unten innen. Ja, das sind nicht. Entweder oben oder unten. Er liegt in der Kiste, er ist unten innen. Ja, genau vor dir liegt er. Jetzt ist er tot auch. Sehr. Nein, ich komme immer ein Stückchen zu spät heim, um dich wiederzubeleben. Das ist unglaublich. Hast du einen Zug bei dir daheim? Oh, hörst du den Zug? Ja, ich habe das Fenster offen, weil es so heiß ist. Ich wohne gerade neben dem Bahnhof. Wie ein Moor. Haben wir den Panzer noch, oder ist der schon wieder weggefahren? Ja, nein, da ist einer drin. Ist einer drin? Ja, da ist Sitz. Nein, jetzt können wir rein. Komm. Yay, aber ich will nicht daher. Wie kann ich wechseln? Ja gut, dann steigst du aus. Ja. Aussteigen sonst. Also aussteigen. So, jetzt kannst du wieder einsteigen. Und wieder einsteigen. So, fahren traue ich mir also noch nicht zu. Ah, da vorne kommt einer. Ja. Gerade am Fenster, ja, ich drehe ihn nicht. Ja, wir gehen dann da überraschen. Gehen ihm schnell das Rohr in den Popo stecken da. Auch Ciao sagen. Ja. Ja, ist ja vorhin gewesen, da, aber er ist auch rein. Haben ihn also nicht gesehen. Komm. Machen wir da mal schnell ein paar neue Fenster. He? Noch wieder Zug. Nein, ja, dumm, ich Das tönt schon wahrscheinlich ein Flugzeug. Wie bin ich noch erst aus der Ferien. Ist halt das Mikrofon, oder? Das ist eben geil. Es nimmt wirklich alles auf, das ist unglaublich. Hast du den Raum schon geschalldämpft, oder noch nicht? Nein, noch nicht. Da gibt es gratis Punkte am Boden, das ist schön. Ja, einfach ein Tipp. Wenn du im Panzer rumfährst, ist es immer am besten. Oh, da kommt sicher noch einer raus. Ah, da oben ist er. Ja, den habe ich, aber links ist noch einer, zwei. Ja, ich gehe da mal schnell. Ja, ich bin da schnell den Sprengstoff zu zerstören. Oh, hinter uns. Oben uns auch, ja. Ich schaue oben uns. Nein, ich schaue hinter uns. Ich schaue neben uns. Da oben drauf ist noch einer. Ah, 12. Auf 12 sind's. Auf der anderen Seite sind auch noch. Schaust du dort? Ich schaue hinten. He? Da oben ich mach schnell einen Bogen. Das ja, das ist gut. Das tönt sehr gut. Überfahr den Cape. Oh nein, hinter uns ist ein Panzer. Nein! Einen habe ich und der andere hat mich gegeben. Ja, ich. Ah, das war ein Panzer, ja, jetzt ist klar. Ja, ich habe ihm gerade meinen Arsch entgegengestreckt und habe ihn nicht gesehen. Ja gut, gehen wir bei A raus, oder? Ja, Zeit. Dann gut. Gehen wir da wieder auf B. Mal zu Fuß fetzen. Dann gut. Solange es der Panzer nicht entgegenkommt. Ist ja das noch Ah gut, was habe ich dabei? Ja gut, ich kann ihm höchstens eine Starthilfe geben mit meinen Defibrillatoren. Ah ja, ein Ding, ich habe etwas gegen Panzer. Wobei, gegen Panzer ist es nicht wirklich. Ich gehe mal da links rum, hä? Ich gebe mal dem Helikopter ein bisschen. Oh. Ah, der Helikopter ist auch eine Geschichte. Ah, da oben ist er. Das zweite sind's, hey. Da hast du keine Chance. Sind ein bisschen am Campen da, hey? Ah ja, ich sehe sie. Jetzt hätte ich sie noch eigentlich können markieren, wenn ich nur schnell wäre. So. Ich komme bei dir raus. Aber dann nehme ich Da da. oben ist einer. Du bist Pionier, hä? Yes, es geht, es hat huere viel. Nehme ich. Achtung, da Oh oben mein hat es eine huere Armee. Ja, ich bin da gerade weg am Bunny hoppen da. Oben drauf ist auch noch einer auf dem Haus, unten ist einer. Yes, es geht. Auf rechts kommt auch noch einer. Yes! Also ich habe etwa drei markiert auf dem Haus und dann ist noch einer von rechts gekommen. Der ist immer noch da. Ich versuche da mal ein bisschen von hinten zu kommen. Also ich komme zu dir. Dankeschön. Da links Ja, hat's auch noch ein paar, ja, der hat mir noch gerade eines gegeben. Gott verdammt! Aber einen habe ich gegeben. Nein, unglaublich. Wie viel Prozent hat der noch gehabt? Da ist ein Helikopter. 48. Ah nein, ist schon in der Luft. Ich steige zu niemandem ein, den ich nicht kenne. Uiuiui. Das ist gefährlich. Wir haben 10 noch, let's go. Gut, ich habe das Gefühl, die Jungs kommen jetzt alle auf an. Das ist ein dummes Gefühl. Ja, das sind schon meine. Schon meine? Oh. So, ich bin da. Springt. Ah, da ist einer. hä? Es müssen zwei sein. Einer habe ich. Ah, da kommt einer rein. Ei, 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 ei. Irgendwie läuft es bei mir nicht gerade so rund. Ja, bei mir das auch nicht, ich verstehe. habe Angst. Ich bin bei dir rausgekommen. Oh, da ist noch einer. Oh, sogar zwei. Wieso kann ich auf den? Wieso kann ich den nicht abschießen? Hat der God Mode oder was? Das ist ja grusig. Geh mal rauf schauen, hä? Ja, da oben war vorhin noch einer gewesen. Ey, das gibt's ja nicht. Ich habe auf ihn geschossen, Hitmarker bekommen, der Kollege bringt ihn um. Und ich komme nicht einmal Punkte. Nur für Unterdrückung. Unglaublich, ey. Ja, das ist eben schade. Also ich habe vorhin auch auf einen geschossen, ich habe keine Wank gemacht. Ui, Upsala. Ja, jetzt sieht es ein bisschen besser aus für uns. Da. Du, wir sind eigentlich schon auch knapp am Gewinnen. He? Ja, Da ist einer ausgestiegen aus dem Fallschirm. ich warte mal, bis der Heli kommt, dass wir da mal ein bisschen die Luft säubern. Ich möchte da am liebsten schnell ein bisschen da rein. Da. Sind wir bei ihm rein oder am Verlieren? Oh yes, es geht. B. Das hat mir jetzt wieder gegeben. Ja klar. Und dann tut er seinen Kollegen wiederbeleben. Super. So, ich gehe jetzt mal von C aus. Die Schnur voll. Ich bin da mal im Heli drin. Ja. Die sitzen alle auf dem Dach. Ja. Oh nein! Oh, ich hab zu früh abgebogen. Und bin Wieso voll liege ich die so ganze Zeit ab, anstatt dass ich... Was hast du gebastelt? Zu früh abgebogen und voll ins Silo reingeflogen. Oh Scheiße. Uiuiui, das ist überhaupt kein gutes Spiel. Ey. Jetzt bist du der Pro und ich bin der Noob. Ja So. genau, so weit kommt's noch. Ich gehe da mal aufs Dächli schauen. Haben wir da etwas drauf? Sind wir C am Verlieren oder am Rein, oder? Ah, da hat einer einen Motion Sensor auf dem C. Ich glaube, der ist auf dem Dach. Ja, die sind clear A bei B, hä? Das müssen, glaube ich, recht viel sein. Ich höre ein Piepsen da, ich gehe mal schauen, was das ist. Ja, nein. Da kommt noch einer von hinten. Gut, verdammt da, hey. Der andere habe ich bei 92%. Gar nicht gut, Matteo, gar nicht gut. Ah! Ah! Fast da geht. Müssen wir eigentlich etwas reinnehmen, auch schon, hä? Ja, jetzt Wäre schon gut, hä? fängt der Scheiß wieder an, oder was? Ich gehe mal auf B schauen, ob ich etwas machen kann. Nein, Gott verdammt, wieso lege ich ab, anstatt Granaten werfen? Wie behindert ist das? Es sind drei Nasen auf dem B, alle drinnen, einer steigt auf jetzt. Wo bist du? Im Helikopter? Ich komme zu dir. Ja. Sollten wir noch etwas einnehmen, oder wie ist das? Aber ich bin gerade am kaputt gehen. Ich sehe es, ja. Wieso bin ich bei dir eingestiegen? Versuch gerade den Heli. Ja gut, wenn Enemy ich... killed! Yay! Ja. Oh, ist sogar noch der Ding gewesen, hä? Der Chat. Ja. 4 auf 8. Sind wir eigentlich am Gewinnen oder am Verlieren da? Ja, ist knapp 25 auf 23 am Gewinnen. Also, der Sind zum A rein. am A rein. Also wir müssen das jetzt... Ja. Tun wir das unterbringen, hä? Ja, sind sie jetzt am rein. So, Deli. Hätten wir es aufgefüllt? Jetzt habe ich nicht mal einen Punkt bekommen. So, wir verlieren 10, das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Also, vom Dach ist einer, hä? Oh, wow. Da hinten ist auch noch einer. Er ist gerade am Boden am liegen, da. Ja, da Sehr schön. Müssen wir noch B behalten oder reinnehmen, oder was sind wir B? Am Einnehmen oder am Verlieren? Am Verlieren, hä? Ja. Das darf nicht passieren. Nein, B haben wir wieder, ist gut. Jetzt verlieren wir A. Schnell zurück zu A. Ja, ich gehe mal zu C. Sind wir am Gewinnen oder am Verlieren jetzt? Ja, knapp am Gewinnen. Haben wir 14, respektive 13. He? Nein, Gott verdammt, falscher Knopf. Nein, jetzt verlieren wir alles. Jetzt verlieren wir alles. Aber komplett alles. He. Jetzt müssen wir das A reinnehmen, aber ganz dringend. Ja, das müssten wir jetzt gerade reinnehmen, sonst haben wir ein Problem. Ja, jetzt haben wir zumindest wieder gleich viel. So könnten wir es noch jetzt, wenn wir jawohl, das könnte, ja, das längt, das längt. Ja, es wird knapp. Jetzt dürfen wir Schon wieder am B rein. Ja, B dürfen sie nicht rein. Es ist 3-3. Jetzt verlieren wir wieder an. What the fuck? Jawohl. Haben wir gewonnen. Das ist aber knapp. Jo, Ja, wir haben gewonnen. mehr am Arsch. Aber nicht gerade das schönste Spiel gewesen, hä? Ja, wir haben alles gegeben, immerhin. Ich würde sagen, das war wieder mal eine Episode gewesen. Und zwar die 60, das mal mit der Eroberung auf irgendeiner Karte. Operation Firestorm. Gut, also alle verstanden. Merci vielmals, bist du dabei gewesen. Ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Ja, tipptopp. Tschüss zusammen. Tschüss.